Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Green Again Let's Play Minecraft. Ich bin der Green X5, Green X5 auf dem Kanal Greener Gaming. Und da machen wir jetzt wieder nochmal einen Part. Oh. Weiter, es macht mir gerade extrem Spaß und genau so soll es ja eigentlich auch sein. Weil zum Teil ist es halt schon noch an, so das Let's Playen, wenn es halt so ist, dass zum Beispiel nicht weiss, was ich mache in dieser Welt oder so, oder einfach nur, ja, als Offscreen muss machen oder so, dann ist es natürlich nicht so freudig, aber jetzt ist es gerade voll geil, Mann. Darum ja, das ist genau so, muss es ja eigentlich sein. Das ist auch gut so. So, dann würde ich sagen, da, dort. Oh fuck. Und da hinten dann irgendwie Cobblestone und so Stone halt. Später kann ich dann noch mehr einzelne Kisten machen, aber im Moment braucht es das ja echt nicht unbedingt. Und alles andere, was irgendwie mit Stone zu tun hat. So. Ja, geil. Was mache ich mit dem? Also Gravel ist ja nicht so viel wert, aber. So, noch ein bisschen aufräumen. So. Gravel. Wolle, ja, Wolle irgendwie gehört da nicht da rein. Ja, wo kann ich Wolle rein tun? Ja, das passt irgendwie nicht da rein. Da gehört eher da, ah, da, darum habe ich das Zeug, weil da, wo da drin ist. Ich würde sagen, ich mache dann noch ein paar Schilder nachher, damit es schön übersichtlich bleibt. Also, das ist Lebensmittelkiste, hä? Das ist so eine Art Bullshit-Kiste, aber da ist noch ein bisschen zu viel Zeug drin, das noch geil ist. Also da sicher da rein, da nicht. Da auch die eigenen Ordner. Dann mache ich da zur Monster-Ordner, genau. Monster- und Dungeon-Ordner und so Zeug. Oder Mob-Drops, genau, Mob-Drops. Oder wenn ich da nenne, und Dungeon-Zeug. Und da muss ich da noch ein bisschen Zeug auf hier schieben. Zweideutig. Nicht so gemeint. Ach. Jetzt muss ich noch ein bisschen Kohle auf hier tun, am besten gleich ein bisschen. Nein, Mann. Das ist aber noch geil so, ja, voll easy. Ja, mache ich den Boden dann noch eins weniger hoch. Also. Huch. Da kommt aber gleich genug rein. Da auch noch ein bisschen mehr und da sicher auch noch. Ja, machen wir so, das ist fair. Ja. Komm schon. Triff's Loch doch. Triff's Loch, triff's Loch. Ja, egal. Da muss ich auch noch ein bisschen aufräumen, aber das ist jetzt nicht so wichtig. Wichtiger ist hinter dem Dach könnte ich auch unter Mob-Drops tun, da hier, in jedem Fall. Dann mache ich noch eine biologische Kiste. Sugarcane ist ja echt Zuckerrohr, ist da Lebensmittel. Kürbis gehört auch da rein, Mushroom ist Lebensmittel. Kakaobeans kommt auch da rein. Und Seeds, ja, keine Ahnung, Seeds könnte ich vielleicht unter Bullshit oder so rein tun. Rotten Flesh ist Monster Drops. Dach gehört noch da rein und das. Und das, so vielleicht. Jetzt habe ich aber schon wieder zu wenig Kisten. Okay, da habe ich noch zwei. He. Dann mache ich da so biologisches rein. Einfach alles so aus der Natur und so. Wo kommt da? Der kommt da rein. Aber Pumpkin Seeds, nee. Verdammt, ah, da kommt unter das Biologische, logischerweise. Und der Rotten Flesh kommt auch unter Monster Drops. Ja, da ist jetzt schon recht gut. Viel besser als vorher, könnte man sagen. Aber jetzt würde ich sagen, mache ich noch ein paar Dinge, ein paar Schilder. Und es tönt, als wäre es Nacht. Zum Glück ist jetzt da zu. Wie viel brauche ich? Jetzt habe ich wahrscheinlich zu viel gemacht. Ich hoffe es nicht, weil ich habe eh zu wenig Holz, aber ja. Soll ich immer da oder da anschreiben? Moment, wie sieht das da oben komisch aus? Weil ich schreibe immer in die Richtung an. Da? Nein, da auf der Höhe. Ja, du warst aber drin. Ah, dort. Und dort doch und dann machen wir einfach andere Material. Ach. Dort machen wir es halt irgendwie. Nein, das ist schon gut. Andere Baumaterialien. Dort und andere Baumaterialien. So ist gut. Und dann da, was ist da rein? Cobblestone. Stone. Gar nichts. Nein, nicht die. Ja, nur weil das Schild hier machen, das ist nachher. Wie nennen wir das? Biologisches. Logisch, biologisches. Pflanz. Es ist einfach das, was man nicht zuteilen kann, sonst biologisches und pflanzliches. Genau, das ist jetzt da, hä? Wie kann ich da nehmen? Mob. Nein, nicht Bob. Mob. Drops. Und Dungeon Items. Voll easy. Dann Lebensmittel oder Nahrungsmittel? Bö. Keine Ahnung. Dann machen wir Nahrung. Nahrungsmittel, Lebensmittel. Keine Ahnung. Ja, das ist schon gut, egal. Und dann, was ist da noch? Das macht jetzt keinen Sinn, aber ja, ich ändere es nachher. Dann machen wir Craftetes, gecraftetes, wie soll das schreiben? Gecraftetes. Crafted Items. Mobiliar, also so Möbel und so und nein. Aus Holz machen wir es so. Da kommt auch noch so Holzzeug rein, ja, voll easy, genau so habe ich mir das vorgestellt. Dann machen wir das anders, dann machen wir das hier rein, damit es schön übersichtlich bleibt. Jetzt brauche ich noch zwei Schilder. Zwei oder nur eins? Okay, ich langt eh nicht im Moment. Zwei. Ah nein, eins langt, glaube ich. Was ist jetzt da? Werkzeuge. Waffen. Also einfach alles so. So Zeug halt. Dann tun wir da rein. Genau das Gleiche wie nicht geschrieben. Crafted Items. He? Crafted Items aus Stein und Co. Oder anderes. Ja, so ist schon gut. Es wird jetzt auch zum Beispiel offen und so Zeug wird jetzt da reinkommen. Falls ich irgendwo hätte. Hallo, habe ich keinen offen? Halt nicht! Der kommt jetzt auf jeden Fall da rein. Die sind ja gar nicht crafted. Da wird ja alles aus Holz drin tun. Mach ich einfach, Holz. Und craftet Items aus Holz. What? Dann kommt Glas da unter andere Baumaterialien, weil wir ja nicht so viel haben. Und Stone würde jetzt hier auch nicht kommen. Ah, ich habe ja Öfen. Da kommt jetzt hier rein. Dungeon Items. Ja, jetzt ist es schon recht. Jetzt finde ich es voll easy. Aber da habe ich nicht wollen, ohne euch machen, sonst würde ihr nicht mehr rauskommen. Ah doch, ich brauche doch noch ein Schild mehr, verdammt. Noch eins brauche ich. Das war jetzt ein bisschen viel gewesen, egal. Für die Wertmaterialien brauche ich noch eins. Ich mache extra nur eins, weil ich ja eh zu wenig Ding habe, zu wenig. Sieht man da überhaupt, wenn ich es dort tue? Dann komm, machen wir es hier hin. Ich könnte so viel. Nein, das ist blöd. Oder solche viel. Oder gar kein viel. So vielleicht. Wertvolles oder Wertmaterialien. Nein, wertvolles ist schon gut. Ja, das ist easy. Da kann ich die Fackel aber dran lassen. Und ich muss sagen, jetzt hat es schon recht Style im Vergleich zu vorher, wenn man jetzt da so kommt, dann denkt man: What the fuck, holy! Eben, da denkt man dann. Oder auch nicht, weil wir haben jetzt noch ein bisschen für die Zeit, das ist geil, da kann ich da noch weitermachen. Aber hey, es macht mir immer so voll Spaß, genau so soll das Let's Play ja sein. Ich habe jetzt gerade drei Parts am Stück aufgenommen, das ist eben so richtig freudig. Genau so soll es ja sein. Und das ist eben geil, wenn man dann endlich wieder mal weiss, was machen und so, so wie ich jetzt. Und sonst. Also ich meine, wenn man sonst nicht weiss, was machen, ja. Eben Let's Play. Da gibt jetzt da so ein What the hell? Machen wir es zwei tiefer? Das ist aber verdammt hoch. Zwei tiefer? Ja, aber ich will den Boden verwenden. Ich muss es zwei tiefer machen. Sorry, geht nicht anders. Falls ihr wisst, was ich meine. Und dann mache ich es da oben aus Cobblestone, oder aus was mache ich es da? Zum Glück ist es gerade Tag, sonst wird wieder ein Creeper kommen. Wehe, wenn einer kommt. Zwar, ich habe jetzt genug dort, gerade dabei. Dann zeige ich es. Ich mache jetzt hier gerade. Hey, wie das komisch aussieht. Ich mache jetzt hier gerade ein Dirt-Ding hin. Boden meine ich, Dirt-Boden. Und ich werde nicht fertig in dem Part. Das heißt, ich mache dann gerade nochmal einen Part. Das heisst, ich mache gerade 5 Parts oder so heute. Nicht schlecht. Bist nicht einmal Wochenende, aber ja. Ja, wenn es Fun macht, dann soll es Fun machen. Wenn auch so einer wieder explodiert, ist einfach gerade alles weg, aber ja. Darf einfach nicht passieren. Ah, fuck. Das ist ja ist ein bisschen verarscht, aber ja. Aber jetzt macht es gerade. Ist verdammt geil in dieser Welt eigentlich noch. Weil vorher hat es immer ein bisschen scheiße ausgesehen, aber jetzt wird es geil, Mann. Jetzt wird es wirklich geil. Ah, wieso mache ich da? Was mache ich da genau? Und ich würde sagen, ich passe das Zeug alles da jetzt an. Ich mache den Raum völlig neu. Aber das ist jetzt blöd, dass es gleich am Ende vom Part ist. Sonst könnte ich da gerade alles machen. Einfach so voll durch, Mann. Ich mache den Raum völlig neu und passe auf diesen an. Das heisst, jetzt kommt da die Mauer hin, da. Damit es gerade in den Unterraum passt. Weil sonst, ja. Das wäre zwar schon noch geil, wenn ich jetzt hier würde, aus normalem Stone machen. Dann habe ich gemeint, dass ich da so hin mache, dass wir da gerade so runtergehen und dann jetzt einem jedes Mal Schaden, das ist eben freudig. Ja, ich war nicht so denken, aber what the fuck, schau mal, wie hoch da jetzt ist. Ja, aber I like. Das ist jetzt hoch, das ist verdammt unnötig, aber ist ja geil, ja egal. Oh verdammt!